Herzlich willkommen in Gladbeck, der Stadt am Nordrand des Ruhrgebietes. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und in allen Herzen. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Das Reich und die Herrlichkeit im ZDF, 2020 Ich bin in der Erde und der Erde, ich bin in der Erde und der Erde. Ich bin in der Erde und der Erde und der Erde. Seht, das du wolltest, es gibt im Weg die Sünde der Welt. Herr, ich bin in der Erde, dass du mein Liebes und mein Herr hattest. Aber schüttelst du mein Wort, so wie du mein Seel bist. Amen. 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 Musik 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 Amen. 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 Lasst uns beten. Barmherziger Gott, wir haben den Auftrag deines Sohnes erfüllt und sein Gedächtnis begangen. Die heilige Gabe, die wir in dieser Feier empfangen haben, helfe uns, dass wir in der Liebe zu dir und unseren Schwestern und Brüdern Christus nachfolgen, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Der Herr sei mit euch. Besegne und beschütze euch und eure Familien, heute und zu aller Zeit, der allmächtige und gütige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Geht hin in Frieden. Wir haben Gottes und Christus, Gott, wir haben den Auftrag deines Sohnes erfüllt und sein Gedächtnis begangen. Gott, wir haben den Auftrag deines Sohnes erfüllt und sein Gedächtnis begangen. Geht hin in Frieden. Bef Harley, nach unseren Wege geh'n uns durch das Leben, führte Leute, haben sie gesehen, um den Ort und sie zerboten, sagen wir durch das Wasser hing an, Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020